Verloren hat? Genau. Ich mein, wer Mission hat, is mir wurscht. Solang s zahlen. Er will bitten. Genau, her mit dem Zeug. Du, geh, nicht zwischen die Haxen. Dieses Ferkel. Da rüsten mer auf. Hier dieser Fernsehbericht. Bilder von Kindern, die an der Ruhr sterben. Sehr traurig. Wenn die Menschen das sehen, wird es ihnen das Herz brechen. Sie werden helfen wollen und Geld spenden. Bei der Mona. Nicht rumsülzen. Das ist meine Geheimwaffe. Wo steht noch? Wollen Sie einen Job? Wir hätten einen. Sagen Sie's ihm. Wir haben rausgefunden. Ich hab's rausgekriegt. Ich. Wer jetzt? Er oder er? Dass die UFLL unsere Nachbarn im Westen erpresst. Es geht um Medikamente. Fies, oder? Unsere Nachbarn haben etwas Erdgas gekauft. Das ist auf einem Zug, der im Bahnhof festhängt. Der Plan: Tankwaggons hochjagen und Deal platzen lassen. Das Bahngelände ist etwa 1,5 Kilometer westlich von Pala, direkt am Rand der Wüste. Wir möchten, dass Sie zum Bahngelände gehen und die Erdgaswaggons in die Luft jagen. Es gibt nur ein Problem. Die Tanks sind ziemlich stabil. Sie müssen mitten rein und Sprengstoff benutzen. Ohne Züge keine Medikamente. Wie schade. Es ist ganz einfach. Gehen Sie zu den Gleisen und zerstören Sie die Erdgaswaggons. Grad zerstören, mehr nicht. Im Zerstören bin ich Profi, Mann. Seien Sie clever, das ist eine Geheimmission. Das heißt, jeder ist ein Feind, sogar die APR. Feinde? Ich hab nur Feinde. Hab keine Freund. Ich würd mal sagen, gleich ruft wieder der Josip an. Mit einem besseren Angebot. Wobei die gar nicht so gut sind. Josip, darf ich bitten? Und da ist er. Selbstverständlich. Hier ist Josip, bin im Tal westlich der Farm. Im Tal westlich der Farm. Geht ein bissel genauer. Wo ist die Farm? Oh Gott, da oben schon. Ja, das heißt, wir fahren fast. Mit dem Boot. Ja, warte mal, wir fahren Bus. Eine Busfahrt in den Norden. Mann, geht schneller. Wo war der Bus? Irgendwo da vorne, oder? So. Das war's, schieb den Arsch hier raus. Ich mein, den Arsch, den schieb ich in den Bus. Damit er sich auskennt. Der Bus. War der nicht da? Ich hab an andere gedacht. Ginger in der Moon Lounge in Frankfurt. Da ist das Boot. Sehr schön. Tiffany Z, White Lotus an der Karlszene. Das ist Aha, da ist er. Rechts oben, links oben, rechts uff, links uff. Und ab geht's. Ja, pass auf, hoch im Norden. Fahren wir Buggy, was sagst denn? Zum Laufen ist ein Stückel. Wobei, kann ich schon, oder? Wir bredeln. Quer durch die Savanne. Wobei, wir fahren ein bissel Offroad. Meistens hinter. Ja, schön, willkommen. Ich freue mich jetzt auch schon. hängen bleibt. Bumm. War da schon mal, kann das sei? Schon, oder? Da war doch ein Diamant. Hier, der Depp, ha? Du Drecksack, pass auf. Seht das? Das haut en von die Socken. So, wer trommelt? Das heißt, da kommt noch einer. Aber bevor der kommt, bin ich fort. Bumm, über Stock und Stein. So gnadenlos. Ohne Erbarmen. Oh Gott. Die Tankstelle. Wobei, der kann mich gern haben. Den tun mer einfach umschleichen, oder? Hätt ich gesagt. Vielleicht aber net, wenn sie schießen. Da sind wir, du Sniper-Bub. Hab ich dich gesehen? Kommt der? Nee, oder? Was war das? War für nix, gell? Wer trommelt hier? Verfolgen mich die? Diamanten haben wir keine, aber da vorne war der Yoship. War da hinten das Safehouse? Tatsächlich. Und der Waffenbasar war da auch irgendwo, oder? Kann das sein? Schon, oder? Da vorne irgendwo. Das heißt, wir füllen gleich mal nach. Ja, pass auf. Yoship, mein Waffenbruder. Was hat denn für ein Angebot? Hey, Schirmlinger. Ja, hierher. Mögen Sie die UFLL? Ich glaube nicht wirklich. Okay. Kennen Sie Gurkhas? Sie sind große Krieger. Sie haben Glück, man sieht sie fast nie. Gurken kenn ich. Gehen Sie zur Rinderfarm und töten den Mann dort. Die Rinderfarm, mach ich. Er ist kein Gurkha, nur ein kleiner Erbsenzähler. Im Zug sitzt ein ganzes Platoon Soldaten bereit, aber er hält sie zurück, er lässt sie nicht gehen. Ich will unbedingt, dass sie verschwinden. Wir töten jetzt den Erbsenzähler. Die Gurken höchstpersönlich. Töten Sie den Mann auf der Rinderfarm. Wir schieben es auf die UFLL. Aber jetzt fahr ich da mit. Pass auf, das ist der Shop, gell? Eine da. Da brauch ich nix. Wir haben ja ein bissel was über 30, oder? 36 Diamanten. Un do gönne ma. Die Verbesserungen, was sagst denn? Für die Schallgedämpfte. Dann die Verbesserung für die Sniper. Das is für den großen Ballermann. Der Schützengurt. Was geht do rum? Die AK 47. En Sprengstoff. Die AR 16. Die dauert noch. En Pfeilgewehr. Ansonsten geht do nix, gell? Ja gut, passt scho. Dann sparen ma die 40er. Ja, pass auf, mit dem Schützengurt kannt i mehr Munition tragen, oder? Bei der Sniper. Was sagt er? Moment, doch, fein. So, wir benötigen eine neue Sniper. Muni. Zündstoff. Sprengstoff brauch i koan. Neie Ballermann. Die Schallgedämpfte. Passt scho. Bumm, ab ins Gefecht. Hey, do her. 40 Kugeln. Kann sich sehen lassen. Ja, pass auf, die Rinderfarm, wo waren die? Da hinten. Und laut Karten gibt's einen Schleichweg. Der schleichende Weg, wo is der? Da in der Biegung. Wo is der Weg? Also, der da. Der Weg des bayerischen Schleichers. Was haben wir da? Ameisen? So, dann mal sagen, auf der Rinderfarm werden jede Menge Rindviecher rumspringen. Aber keine Vierbeinigen. Die Farm der Rinder. Das is e Rinderfarm. Scheiße, ich Depp. Das blaue Ziel. Bin ich beim roten. Zerfix. Der Joschipa. Das heißt, wir flitzen zum blauen Ziel. Das andere war der Bahnhof. Also langsam versteh ich grad den Bahnhof. Wo is die Rinderfarm? Cattle Singh. Da drüben. Wo spricht er? Railroad. Cattle Singh. Die Richtung. Dann rauf zu Cattle Singh. Was gibt da drunt? Aber wenn du mich fragst, die Lage stinkt doch. Die ist viel zu ruhig. Hey, das soll doch. Hey, Bruder. Der wollt das haben. Vom Jäger zum Gejagten. Der darf rinnerfahren. Die da vorn? Nicke. Ein Posten. Ich geh mit um. Ich bin ja da unten bei der Brück. Scheiße, dann mir das selber. Wenn wir schon da sind, oder? Kann man durchwischen. Ihr Schmutzfinken, wie schaut denn aus? Der Frankie is schon da. Ich hab ihn gesehen. Ich hab nix. Du heiliger Antonius. Hat die Latschen gehaut? Schon, oder? Haben die einen Sniper? Irgendein Depp hat geschossen. Du dummer Franz. Deine Eier, sind die hie? Ich hätt ja gesagt. Was haben wir da drum? Ja, ich hab einen guten Überblick, ey. Wer fährt da rum? Ja, der Dammische. Geh doch. Johnny Boy, da springt er. Wie ein Frosch. Die Dramatik über Afrika einbrach. Wer flüstert da? Komm. Gesundheit. Noch hat er mich nicht. Ich steh noch, du Stück Scheiße. Komm schon, ich leg dich um. Ich leg dich um. Hörst du das? Ja, hinter mir oder vor mir? Alles klar, keine Wunden, keine Schnitte, alles gut. Genug Munition, eine gute Waffe und ein mieser Killer da draußen. Aber bei mir endet seine Party, richtig? Ganz genau. Bringen wir es zu Ende. Ja, Mann, bescheuert. Steckst du? Scheiß Handwerker. Reines Glück, okay? Die Jungs sind unvorsichtig gewesen. Haben sich überschätzt. Dafür haben sie bezahlt. Am Ende zählt das nicht mal, Freunde. Kein bisschen. Lauf du nur weiter im Kreis, du Penner. Du blöder Wer quatscht da? Mach nur weiter, ich hab Zeit. Ich hab Geduld. Du musst nur einen Fehler machen. Nicht einmal zeigen. Gib mir nur eine Möglichkeit. Der fickt sich unter den Kaffee. Ich dir eine Kugel ins Hirn. Mitten rein. Du bist tot, Mann. Ich mag behaupten, der sitzt im Gebüsch, oder? Vielleicht scheißt er grad und führt Selbstgespräche. Kärtel 10, nach links. Der Sniperbua. Mit der roten Haube. Was ein Verderben. Unser blöder Bruder liegt da. So hübert. Braucht er Nachschlag? Komm. Ein bissel ungesund, wenn die kommen. Cowboy, zeig dich. Ein bissel lebt er noch. Ja, wo is er? Da liegt er. Pass auf, Außenposten. Was haben die da gehabt? Etwas. Bumm, bin ich bereit. Der Kerl singen. Diamant? Nein. Rinderfarm, ich komme. Da haben wir sechs Schuss, gell? Gibt ein Feuerwerk. Was für uns. Da könnte allerdings gleich was blinken, oder? Da war ich noch nicht. Wenn ich ein bissel Glück hab. Auf der Farm bestimmt, hätt ich gesagt. Alla, Freunde. Vielleicht erst einmal den Überblick verschaffen, damit ich mich auskenne. Und dann schlagen wir zu. Wie ein Berserker. Zwei Mann. Da hab ich vorhin noch wen angesehen. Wo schaut's? Wie viel Deppen haben wir denn? Freunde, braucht ihr Feuer? Geht schon, oder? Freunde, vorgetreten. Heut einmal Blut spenden. Oder, ne? Kommt der da einfach, oder wie? Also da unten brennt schon ganz gut, gell? Und die Manchi. Den Weg freigebrannt. Pass auf, wer springt denn noch? Da rührt ein Fassel rum. Der Diamant brennt, gell? Ja, was treibt denn ihr schön? Die arme Sau. Braucht einen Doktor? Oder die bittere Pille? Ja, gut. Die bittere Pille dut da. Un jetzt feg i durch. Wie en Tornado. Stundel, wie geht dann? Bist noch heil? Schon, oder? Zwo Stück. Passt schon. Oh, do bei de Gasflaschen. Ein schlechtes Omen. Wo tu i dann do? Den Funktionär töten. Oh Gott, hat die voll? Nee, gut, oder? Wie schaut's aus? Jemand kummen? Dort die Buschtrommel. Wo der Buschmann? Ja, pass auf. Hab mich durchgelot. Oh nein, du. Mag behaupten, der ist da drin hat. Herr Funktionär. Sin mer daheim? Haben Sie e tote Sau? Ja, luftig. Ich glaub, die mögen das so. Ja, ich bin noch auf der Farm. Wie schnell können Sie hier sein? Aha, das ist doch absurd. Nein, was wollen Sie hier? Heute Nacht, raus hier sofort. Meine Männer sind unterwegs. Geh, Mann. Jo, Chip, der Depp is hie. Kumpel, du hast was verloren. Deine Schützen unterliegen. Dann gemeingefährlich. Oh Gott, was hab ich gemacht? Sie haben eine neue Nachricht. Eine Nachricht? Wo Problem? Brennt die Bude? Nee, oder? Ja, saust da rum, schön. Also die Wasen bombenfest, gell? Ja, pass auf, der Joshi mutig muss. Hab ich grad nicht aufgepasst. Freunde, weg von der Farm. Ich hab mich beschlagnahmt. Also der Buschmann, schön, der trommelt, obwohl er gar nicht da ist. Zurückgegeben, dem Volk. Er ist ein Anführer. Er wird uns vereinen und stark machen. Der Tankwagen. Der hört sich wohl trotzdem zum Bahnhof.